Er ist der schnellste Igel auf der Welt Und man sieht ihn erst, wenn er bremst Denn er ist Zahne ganz darf verbaut Zahne ganz darf verbaut Er hilft jedem in Not Mit seinen Freunden Denn er ist Zahne ganz darf verbaut Wo-oh-oh Sonic, Amy und Tails sind in Sonics Haus Als er gemeinsam mit Tails trägt Und bereiten sich für Mitternacht vor Aber Sonic hat kein wichtiges Interesse an der Sache Weil er sitzt einfach nur voll auf der Couch Und zappt durchs Programm anstatt zu helfen Ich habe nur ein Objektiv Ich habe nur ein Objektiv Ich sehe, dass Sie die Statistik Dezember 7. Nacht Was ist denn eine Frage, eine Psychopatik Sonic? Sonic! Sonic! Hilf uns doch mal! Anstatt das zu helfen, die Teilbedienung zum Glühen zu bringen Ach, ihr kriegt das schon hin, don't take Was soll ich denn noch rumkümmeln an der Sache? Sonic! Du bist unmöglich! Erst Heiligabend und uns schon wieder! Bitte Sonic! Du auch mal was! Siehst du? Selbst Tails will, dass du mithilfst Also kooperiere, du fauler blauer Stachelhaufen! Das lasse ich mir nicht gefallen! Schon springt Sonic auf und in Windeteile standen alle Sachen, die gesündigt wurden, an der Haustür Da! Zufrieden? Beste! Geht doch! Ja, ja! Danke Sonic! Beste! Mittlerweile sind jetzt schon die Lufen auf der Uhr verstrichen Und alle auf ganz Mobius bereiten sich auf den Jahressechson vor So auch unsere Lieblingshelden Es sind nur noch wenige Sekunden Mobiana Smitter Bleibt gesund und los! 10 9 8 7 6 Eins, fünf, vier, drei, zwei, eins. Groß neues Jahr. Das war das Stichwort. Sonic, Tails und Engel liefen vor die Tür und fingen an, die Raketen in die Lüge auf den Stein zu halten, um sich zu freuen. Ich sage Tschüss, bis zur nächsten Folge von Sonic MW im neuen Jahr. Ich sage Tschüss, bis zur nächsten Folge von Sonic MW.